Oh du, ich bin so ungerecht. Oh mein Gott, ich bin so ungerecht. Wird das meine Insane-Kanowina sehen? Hm, von einem Sancho TP werde ich jetzt ganz viele Mechanics erwarten. Und wieder eine Anivio? Nein. Oh. Oh. Oh mein Gott, egal. Was? Wie Qt der denn? Ja, du bist so ein KS-King, du kerst dich ja hier komplett hoch. Ich habe einen einzigen King genommen. Ich stehe 1-0-1. Du bist ja auch kein KS-King, Alter. Du kerst dich hier komplett hoch, wenn ich um 3 assist. Hier, da ist dein Killed-Uhren, sondern der jetzt beim Aufrufen soll. Stirb. Noob. Stirb. Oh, ein SW. Ah, ich bin Katharina-Main, Digga. Ich bin richtig... Du drückst die ganze QWE bestimmt. Du drückst permanent einfach die 3 Tasten, wenn du im Fight bist. Ja. Das waren auch Katharina-Mains. Nee. Soll ich jetzt auch nicht QWE drücken oder was, Digga? Nee, ich meine, du drückst einfach die 3 Tasten permanent. Ja, genau. So macht man das ja auch. Ja, Bro. Nein, nimm doch die! Eiii! Warte, ich geh rein, ich geh rein. Hast du hoch? Hast du hoch? Okay, dein Moment to shine. Oh mein Gott, ich hab die Bully Bear eh nicht gesehen. Ey, Digga, ich wollte die ganze Zeit flashen, aber die haben mir nicht das gelassen, weil die weggerannt sind vom Nautos. Das ist so cringe, Alter. Ich glaub mit einem mit 6 Sits lauf ich hier rum, Alter. Ich kacke. Gilde, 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 Gilde! Ich brauch Spotify Premium. Hast du das nicht? Oh wait, vielleicht damit auch den Lösch? Naja, mit der Seng hat's, ich hab's nicht. Ich hab sonst kein Spotify. Okay. Hä, ich kann dich nicht anehen! What? Ja, Bro, what the fuck, Alter, deine Mom ist schwarz. Was? Er hat ein Binion-Authertag, Digger. Alex, was hast du noch mal zu Falafel gesagt? Isst du das? Nein, noch nie probiert. Wie, ich hab das letztens probiert, Digga, das schmeckt so trocken, ne? Alle sagen die ganze Zeit, boah, Falafel ist so geil, ne? Diese Behinderten-Hure, so ein Veganer, ey. Sieht aus wie eine Bulette. Ja. Siehst du denn sonst aus? Sieht einfach aus wie eine türkische Bulette. Oh mein Gott. Ich wär rausgekommen, hätt' ich besser geklickt. Ich wär rausgekommen, hätt' ich besser geklickt. Uiuiui. Uiuiui. Lumi, du dummer Huchensohn. Der, kennst du den Nautilus-Dance auf dem Skin? Digga, dance mal. Hier jetzt. Hallo, zieh doch durch, du Wurenst. Ah, komm, fick dich. Ich droll da jetzt rein. Aufhören. Auffören. Haben wir noch nicht so? Ja, der Rekka ist verschwunden bei der Cressonias Tat. Das killt mich noch, what the f- man. Ah, ich hab getrollt, sorry. Der Rekka ist weg. Der Rekka ist weg. Ich tank das für durch. Der Rekka ist weg. Der Rekka ist weg. Der Rekka ist weg. Er ist weg. Oh mein Gott, so großartig. Ah, tank. Oh mein Gott, ich hab halt kein Damage. Soju's ist auf Cutter. Was? Soju's ist auf Cutter. Was ist deine Fresse, du Wurensohn? What? Digga, was du Riftmaker? Ja, was denn sonst? Hä? Ja, Rocket Belt. Rocket Belt ist für fucking Pussies, Alter. Hat deine verfickte Fresse jetzt. Wurensohn. Rocket Belt ist fucking useless. Ich hab jetzt meinen Paw Spike, Digga. Jetzt kann ich 80-0 gehen. Motor Spaniere. Hier ist das ... ... ... Go, go, go! Kill, kannst du erinnern mich auch nix? Oh mein Gott, ich hab's verkackt. Ich hätte ja nach oben jumpen sollen, dann hätte ich ihn gekillt. Ich hab's nicht hingekriegt, my bad. My bad, Digga. Sorry, Alex. Du hast ja recht. Du hast ja recht. Ich bin schlecht, und du bist gut. Deswegen bin ich nur Gold. Du hast ja überhaupt damage gemacht. Fuck. Okay, sind die Enemies in Q-Bots? Okay. Okay, sind die Enemies in Q-Bots? Okay. Oh mein Gott, Digga. Ich bin vielleicht ein Bot. Okay, da war da war. Ich denk das, ich denk das. Oh mein Gott. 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 Lumi Entes, go, go, go. Du killst ihn noch. Okay? Du killst ihn ja eigentlich mit mir. Wtf. Gut. Nice. Geiles Game, ey. Geiles Game, ey. Und. Man, jetzt weiter.